Ja, guten Abend. Endlich kann ich euch begrüßen zu diesem besonderen Abend, zu diesem Event. Wer werden wir sein, wenn du uns nicht mehr erzählst? Das ist ein Abend, ein Erinnerungsabend an Amit, Gerims Vater, mein Lebensgefährte. Amit Chouraki, Algerier, Musiker, in den frühen 80er Jahren nach Berlin gekommen. Hier in diesem Haus hat er sich ab den frühen 90ern viel rumgetrieben, also ab dem Moment, wo das Haus überhaupt eröffnet wurde, damals ein Ort, den es noch nicht so viel gab für Menschen, Künstler mit Migrationshintergrund. Ein wichtiger Ort heute noch und deswegen sind wir froh, dass wir diesen Abend heute hier auch machen können, weil er vielleicht irgendwo hier seinen Fuß hingesetzt hat oder da auf der Tribüne gesessen hat. Und ich möchte mich erstmal bedanken bei den Macherinnen und Machern von Oyun, dass sie uns diesen Raum für doch jetzt sehr lange Zeit angeboten und gegeben haben und mich bedanken für die Geduld, weil die Entscheidungsschritte waren manchmal nicht so einfach und manchmal haben wir einen Push gebraucht und bekommen. Ja, als wir vor einigen Monaten diese Einladung bekommen haben zu der Residency, wir haben ja hier jetzt fast 4 Wochen im Haus verbracht und einiges erarbeitet, wusste ich ehrlich gesagt gar nicht so richtig, was wir hier erarbeiten würden. Es gab einige Gedichte, die ich nach Amits Tod geschrieben habe. Das sollte unser Rohstoff sein. Es war klar, dass Musik dazu kommen würde. Aber darüber hinaus war noch nicht so vieles klar. Und damals waren wir beide noch in einem tiefen Trauerprozess. Und trauern bedeutet, dass man eigentlich immer so in die Leere läuft und gar nicht weit denken kann, nicht in die Zukunft, weil da ist ja immer die Leere und da ist ja nicht mehr dieser Mensch, den man sich sonst mitgeteilt hat und ausgetauscht hat. Und es gelingt dann auch nicht, in so große Projekte sich hineinzudenken. Also die kleinen Gedichte waren genau die richtige Form für mich in dieser Zeit, aber okay, was würden wir damit machen? Jetzt, heute bin ich froh, dass wir das angegangen sind. Ich bin auch überrascht über das, was alles entstanden ist. Hier oben seht ihr die Installation "Hängen die Erinnerungen in den Wind". Als mir die Idee dazu vor 6, 7 Wochen vielleicht kam, habe ich gedacht, oh nein, das kann ich niemals stemmen. Und habe dann angefangen, mit Freunden zu sprechen und es kam dann ganz schnell Zustimmung, dass Übersetzungen gemacht werden ins Arabische, ins Französische, ins Englische und dass die Jalabien, so wie sie jetzt da sind, gestaltet werden von unterschiedlichen Menschen. Wir haben leider immer noch die Situation, wie vor einem Jahr zu Amits Beerdigung, dass wir nur 8 Gäste hier heute haben können und damit konnten wir nicht einmal alle Macherinnen und Macher von diesen Chalabias einladen und deswegen würde ich gerne einmal ihre Namen nennen und sie hier noch einmal in den Raum hineinholen, bevor wir beide dann loslegen. Hannah Santana, Munir Karis, Diana Obinja, Karl-Heinz Aubele, Marie-Pierre Fischer, Fares Mokrani, Rosangela de Araujo, Jess Korb, Dylan Green, Kerim Melik Becker, Cornelia Becker. Ja, und wir haben jetzt einige kleine Texte und Musik dazu vorbereitet. Momente vom Ende und vom Anfang.
Fisch fraß. Es kommen neue Tage. Wir werden das Warten aufgeben, uns ins Unbekannte wagen. Ich hole den Anker ein, werfe das Zaudern den Fischen zum Fraß vor, das Zögern hinterher. Senke mein Herz ins Kielwasser, bleibe schwert, lot gerade. Überlasse dir Steuer und Ziel. Ernähre mich von meiner Angst. Wenn der Sturm aufkommt, löse ich den Rettungsring und gebe dem Meer, was seines ist. Schneegedicht. Meine dich liebenden Hände frieren im Winter, wenn der Schnee durch die dunklen Nächte treibt. Leuchten Neonfarben im Traum, wenn sie nach dir greifen wollen. Meinen dich liebenden Händen entgleitet das Messer, der Fisch, das Kleid. Sie zeichnen dein Ohr, deinen Mund. Doch meine dich liebenden Hände sind blind. In meinen dich liebenden Händen wächst das Kind wie ein Däumeling heran und lächelt uns zu. Meine dich liebenden Hände graben im Schnee nach dir. Wenn der Tag graut, wirst du befreit von deiner Halskrause aus Frost und Fischgräten von meinen dich liebenden Händen. Und sie geben dich frei.
Stille, weißer Mond. Erster Winter ohne dich, Schneeverwehungen. Erster Winter ohne dich, Schneeverwehungen. Stille, weißer Mond, erster Winter ohne dich. Das Lied in mir. 1, 2, 3, 4 gleite ich durch die Welt. Früh am Morgen ist sie 1, 2, 3, 4 sanft und schön. Ich bin allein, 1 mit mir, ça me fait 2 plaisir. Kein Mensch 3, 4 auf meinem Weg, muss 1, 2 immer weiter, weitergehen. Moi, tout seul, 3, 4. Ich tanze mit der Welt, das Lied in mir. 1, 2, tout va bien. 3, 4, den rechten Fuß voran. Tritt nicht auf den Streifen. 1, 2, 3, stopp. Wiege vor und zurück. Rien d'autre à faire. 1, 2, 3, 4. Schwebend leicht tanze ich den halben Stern, die andere Hälfte ist ein Trompe-l'œil. Roh und rau und laut und beaucoup bouger, wie das schmerzt, wie das zerrt. Da rennt einer schnell, 1, da schreit einer laut, 2, ne me touche pas, 3, ich höre mein Lied, 1, 2, nicht mehr. 1, 2, bin verloren, 1, 2, 3, 4, je ne trouve pas. Stehe da auf einem Bein, 1, 2, still und starr und höre nur noch lautes Schreien. 1, wie der Schmerz, 2, wie der Schreit, in meinem Ohr, 3, in meinem Kopf, tritt nicht auf den Streifen, tritt nicht auf den Streifen. 1, 2, 3, 1, 2, 4, tout de suite, die Welt wird eng und drückt heran, tap. Tap berührt mich überall. 3, 4, nimm dich 1, 2 in Acht. Sie überrennt dich 1, 1 à droite, à gauche. Steh stumm und still. 3, 3, den Rücken rund, die Augen zu, so auch der Mund. Lass niemanden in deine Uhren gehen. 1, 1, verschwinde ganz und lass dich stehen. Atme aus, stell dich tot. Un, deux, trois, quatre, auf einem Bein, jouer à cache-cache, schling dich ganz nach innen ein, 1, 2, niemand kann dich sehen, 3, 4, so ist's gut, in meinem Innen bist du allein, ich deck dich zu, 1, 2, 3, 4. Ganz still und warm ist es hier, 3, 4, schmiege dich hinein, tout va bien. Schließ beide Augen zu. Summe mein Lied. 1, 2, 3, 4. Vor und zurück. Rien à faire. 1, 2, 3. Vor und zurück. Vor und zurück. 4.
atmen. Ein trockenes Stück Holz, sagtest du, das nicht, das halte ich nicht aus. Schon bald, viel zu schnell, ist dein Körper zusammengeschnurrt und geschnürt, ein verholztes Etwas. Nichts findet darin Platz, keine Nahrung, keine Flüssigkeit und jetzt, vorletzter Akt, keine Luft. Dein Atem stockt und staucht. Obwohl ich die Schuhe mit den Hacken zum Bett gedreht habe, damit der Alp nicht aufsteigen kann, sehe ich ihn auf deiner Brust reiten. Langsam presst er deinen Körper zusammen, den letzten Tropfen Leben hinaus, dass keine Träne dazwischen passt. Atme, keuchst du, starrst auf den schwarzen Bildschirm dir gegenüber. Atme, flehst du, und Stirn an Stirn mit dir atme ich für dich. Höre, rieche, atme. Nase, Mund an deinem Mund, atme mit dir für dich, spüre deinen Willen, deinen Widerstand. Doch du findest meinen Rhythmus nicht mehr. Ich atme für dich, für uns, du findest mich nicht mehr, nicht mehr im Atmen. Kurz darauf setzt dein Atem aus. Ich atme ein. Thank you.
Krankheit hat keinen Namen. Wir richten uns mit der Krankheit ein. Sie führt ein Eigenleben, verlangt nach dem besten Platz zwischen uns im Bett. Am Morgen verbanne ich sie im untersten Schrankfach hinter ausgedienten Töpfen, doch sie findet immer heraus. Verlangt einen Stuhl an unserem Esstisch. Manchmal schaffe ich es, freundlich zu sein und decke für sie ein. Meist macht sie mich wütend, kriecht mir auf den Schoß und verlangt nach einer Umarmung. Ich werfe sie gegen die Wand. Danach kriecht sie heran und legt sich wie ein Hund zu meinen Füßen. Ich trete in ihre Flanken, sie beißt zu und lässt nicht los. Zuweilen schläft sie am hellen Mittag für Stunden ein und bevor ich sie vergessen kann, ist sie schon wieder auf den Beinen und schwänzelt zwischen uns herum. Das Biest. So leben wir mit dieser Krankheit. Vielleicht sollten wir sie adoptieren, ihr unseren Namen geben, ein Zimmer, ein Bett, ein Heim. Denn wer ist schon gerne namenlos? Während du mich anschaust, überquere ich die vierspurige Straße hinein in deine erstaunten Augen. Was für ein großer Moment, als du mich erkennst und deine Miene eben noch reserviert und unbeteiligt, entzückt aufleuchtet. Deine Augen, dein Mund sich zu einem Lachen öffnen. Während gleichzeitig meine Mundwinkel die Wangenknochen sich nach oben schieben. Immer noch überquere ich die Straße. Deine Augen nehmen meine ganze Gestalt, kommen zurück und halten mein Lächeln. Nichts kann ich vor ihnen verbergen. Als hätte ich die Maske in mein Haar hinaufgeschoben, alle Empfindungen, widerstreitend, herzklopfend, liegen nackt. Ich kann sie nicht verbergen, will es nicht. Sie existieren, weil du mich anschaust, während ich die Straße quere und sie zu dir bringe.
Wer warst du, bevor ich dich erzählte? Und wer wird uns erzählen später, wenn ich dir gefolgt bin? Deine Hand, dein Fuß auf meinem Saumpfad. Flaniert ein Sommertag, duftend, funkelnd, die Augen beschattet, träge fließende Zeit. Unsere Wege, Kreuzungen und Trennungen. Wer werden wir sein, wenn du uns nicht mehr erzählst? Danke. C'est fini. Danke.